Ich heiße Vito Scaletta, geboren auf Sizilien, 1925. Ich bin in Schwierigkeiten geraten. Es ist eben eine hochriskante Branche. Wem es nicht passt, der kann sich ja für ein Trinkgeld in den Docks abrackern. Von nun an bedeutet ja unsere Familie mehr als deine leibliche. Keine Sorge. Ich frage mich, ob ihr bereit seid für den nächsten Schritt. Sie kommen. Sprich mir jetzt nach, Vito. Sie haben Knallen. Wenn ich unsere Familie und ihre Geheimnisse verrate. Nimm den Fettsack aufs Korn. Möge meine Seele in der Hölle brennen. Wir haben sie aller Wicht. Wie diese Heilige. Möge meine Seele in der Hölle brennen. Du hast mich ja blüht. Das wird dir noch leid tun, du Arsch. Wie diese Heilige. Das hat nichts mit Freundschaft zu tun, Vito. Hier geht's ums Geschäft.